Nobody's perfect in the new world. Hallo zusammen und ganz herzlich willkommen zu diesem Video. Heute sind wir ganz ehrlich mit euch, wird es ein bisschen cringe, weil heute reagieren wir nämlich auf unsere Kindervideos, die wir als Kind gemacht haben. Das sind Kindervideos so an sich. Also, let's get started. Okay. Schon sehr wichtig, wenn man einen Auftritt hat, nicht zu den Zuschauern zu gucken. Merkt euch das? Blickkontakt zu der Kamera oder zu den Zuschauern einfach vermeiden. Ja, dann kommt es gut. Macht so wie Aline. Oh, I look at your waist, you touch it for your waist, you smile at your alien there, touchy and there's no one. Zum Glück hast du so einen Unterrock gehabt. Dina, mir ist langweilig. Was? Niemand. Die Aline mit 5. Digga, mir ist langweilig. Next Video. Seid ihr schon da? Ja. Beste Schauspielerin EU West. Also, hallo und willkommen bei dem Fabrik News. So fängt man Werbung an. Also, hallo zusammen. Ja, Fabrik News. Hört gut zu. Ich bin eine Mitgliederin von der Fabrik. Ich bin eine Mitgliederin. Wir haben euch eine ganz gute Kerze. Und zwar eine Geburtstagskerze. Maschallah. Die könnt ihr eure Verwandten, Töchter, Grosseltern, Ururgroßeltern, so Gestorbene, also Ja, nein, okay. Also, kauft es. Fabrik News. Fabrik News, beste Fabrik. Marketing da rein. Läuft. Hallo Leute, Ah, schon hier bei der wieder. Werbung Nochmal Werbung. von Ifelor. Nein, shut the fuck up. Bei Ifelor kannst du ein ganz gutes Kärtchen machen. Zum Geburtstag, zum Weihnachten, zur Kommunion. Allem Möglichen. Und du kannst es verzieren, wie du es willst. Hier habe Sich ich selber ein sehr Beispiel gutes nehmen, perfekt. Das ist jetzt von einer Kommunion von dir. Ja, ist von dir. Ja, ist von mir. Ja, ist Nein, von mir. hier. Ich würde das kaufen. Bei Ifelor. Schon, das ist cool, das glaube ich schon. Kannst du Ah, es hat gerade geheißen, die Batterie fast leer. Ich würde es machen. Ifelor. Fotos fürs Leben. Oh, Der Schluss ist kinda gut gewesen. Okay, weiter geht's. Willkommen beim Wetter. So, Das das Wetter, so sich selber so Frontcam aufnehmen. Heute zeigen wir euch um ein spannendes Wetter. Ich zeige euch gerade, wie es heute sonnig und warm ist. Das ist einfach das Wetter dort, wo man wohnt, der Rest juckt ja eh nicht, oder? Im Moment bitte. Im Moment, bitte. Schneiden kommt nicht in Frage. Sonnig, hm? Sonnig, hm? Ist ja nicht so, dass ich selber einfach schnell gucken kann. Das ist nicht mal vorhersagt, das ist einfach das aktuelle Wetter. Zum Glück blitzt es nicht. Hey, sind wir froh, blitzt es nicht, Mann. Es ist auch immer, wenn schon das Wetter ist, denken wir auch immer, hey, bin ich froh, blitzt es nicht. True. Besser ist. Heute ist noch gut, aber heute in der Nacht könnte es vielleicht einen kleinen Blitz geben, einen Donner. Oh, okay, ein Donner, ja. Aber das ist doch für uns nicht so Ja, schlimm. nee, das ist nicht so schlimm. Tja, bum, bum, bum. Tja! Fast so An gut dieser Stelle bin ich wirklich raus. Die Sonne scheint, ey. Ich vergehe fast. Ich kann nicht zu der Julia, weil sie weg ist. Sad. Also, Grüße kommen. Also, Grüße wohl. Wird der Zeit noch rasieren oder nicht? Oh ja, unbedingt. Soll ich? Pyjama Party! Ja, und mit Zahnfleischdose. Soll ich vor der Kamera rausschliessen? Oh nein! Weil ich könnte, dann würde ich, aber ich tue nicht. Perfektes Zitat. Merkt euch, wenn ich könnte, dann würde ich. Aber ich tue nicht. Und es geht weiter! Du ein bisschen weiter rein. So. Ja, und dann musst du einfach davor tun. Ja! Ja, gerade über den Schiff bekommen. Ich habe auch einen Schiss bekommen. Offen dran. Wir hoffen, es hat nicht so unecht getönt. Okay, Julia schlaft heute Abend bei mir und sie ist wohl schon eingeschlafen. Diese Kamera ist extra nur für uns. Ja, Wir zeigen euch jetzt unser Abenteuer. Ja, auf dieser Kamera. Wie viel Mühe willst du haben, Aline? Ja. Die Katze kommt. Jetzt zeigen wir morgen, wie es weitergeht. Jetzt zeigen wir morgen, wie es weitergeht. Und wer sein muss, füllen Nein, nicht morgen. Heute in 2 Stunden, denk. Guten Appetit beim Warten auf das Filmli. Aber bis jetzt, auf einmal mal, ciao zusammen. Oh nein. Wir sind noch gerade auf Fotos gestossen. Das waren dann Skater Girls gsi. Noch heute so sicher auf dem Brett wie dann. Also Skater Boys. Nein, das ist ein bisschen... Ah, da stüpfen die noch. Ah, perfekt, hey. Vor allem, ich fahre heute auch immer so Skateboard. So vercrackt. Zieht noch mal, also wirklich, meine Brille-History war wirklich tragisch gewesen. Irgendwie hast du etwas von John Lennon auf dem Bild. Und vor allem Augenbrauen. Mod-Check, Augenbrauen. Wow! Man glaubt es kaum. Voll in Form, hä? Ja, vor allem, was steht da drauf? Hast Hast du ein Problem? Hast du ein Problem? Wir sehen hier gerade noch wirklich viele Videos, die wir noch nicht angeguckt haben. Wir hätten auf jeden Fall Bock auf einen zweiten Part, weil die Scheisse, die muss irgendwie noch ins Internet raus. Hey, ja. Ja, also. Lasst uns wissen, wenn wir nochmal so ein Video machen sollen. Also. Tschüss, meine Lieben. Oh, guck mal. Guck mal, dass du in meinem Ohrring bist. Warte, geht das? Nein, es geht nicht. Tschüss. Guten Tag miteinander, dies ist ein Testvideo. Und dann, wenn wir reacten... Jesus!